habe die Autoprüfung und Ines ist auch mal auf den Gedanken gekommen, mich zu fragen, ob ich für sie an die Autoprüfung gehe. Aber nein, mache ich nicht. Ja, Zwillinge werden sehr oft verwechselt. Unsere Eltern haben uns als Baby können unterscheiden, weil ich zum Beispiel ein Muttermal habe, das sie nicht hat. Und so hat unsere Mutter eigentlich immer gewusst, wer wer ist. Aber sonst auf den Bildern, also wirklich mega viele Bilder sind angeschrieben mit Jasmin und Ines. Weil man auch heute, wenn man die Bilder anschaut, wir wissen nicht, wer wer ist. Nein, Zwillinge können keine Gedanken lesen. Wir haben es zwar mal probiert, aber es funktioniert leider nicht. Hey, wollt ihr einen Dreier? Ja, Zwillinge werden oft im Ausgang nach einem Dreier gefragt. Nur weil wir Zwillinge sind, heisst nicht, dass wir jetzt da zur Verfügung stehen für einen Dreier, weil das wahrscheinlich ein Männertraum ist. Und vor allem fragen wir uns dann ja, würde er jetzt auch mit seinem Bruder wollen? Ich glaube nicht, darum fragt nicht. Ja, Zwillinge hassen es, wenn man sie trennt. Man hat uns als Kind auch oft trennen. Hat die eine jetzt am Nachmittag diesen Sport machen, hat die andere müssen den anderen Sport machen. Die eine ist mit der Mami mit, die andere ist mit dem Papi mit. Und wir sind eigentlich gerne miteinander und werden nicht gern getrennt. Ja, Zwillinge nutzen es aus, dass sie gleich aussehen. In der Schule haben wir es mal versucht. Oder auch zum Beispiel mit der ID im Ausgang. Wenn man es vergessen hat, kann man das von der Schwester nehmen. Oder die Zwillinge können auch das gleiche Bewerbungsfoto brauchen. Wenn jetzt der eine ein gutes Bild hat, dann ist es eigentlich schon gemacht. Die Zwillinge stehen immer auf die gleichen Menschen. Wir haben zwar einen ähnlichen Geschmack, was Männer angeht, aber wir verlieben uns jetzt nicht in den gleichen Mann. Ausser mal in der Primarschule haben wir den gleichen Schwarm gehabt. Ja, Zwillinge sind die besten Freunde. Also nicht nur Schwestern, sondern auch beste Kolleginnen. Wir teilen alles zusammen, wir machen alles zusammen, wir erzählen uns alles. Und es ist wirklich so eine geschenkte beste Freundschaft. Ein Wunsch hätten wir euch, und zwar, dass wir nicht nur aufs Zwillingsdasein reduziert werden. Zwilling sein ist nämlich etwas mega Schönes, aber uns ist einfach wichtig, dass man wirklich als eigenständige Persönlichkeiten wahrgenommen wird.